Ochsen schon weggeschrieben jetzt. Ja. Der wird jetzt, ich mein, mal, also der wird das Ding. Ja, dann bin ich mal draußen für heit, gell? Ja. Merci, gell? Ja, ja. Für was denn merci? Dass du wieder da warst und wieder mitgespielt hast. Ja. Einfach eine treue Seele bin ich, gell? Das ist der Wahnsinn. Ja. Hab'dere. Hey, gute Nacht, hab'dere. Gute Nacht. Das ist auch schnell abgehaut. Gute Nacht, servus. Hab'dere. Hab'dere. Hab'dere, Max. So. Wo starten wir rein? Mir völlig gleich. Was dir gefällt. Normal oder halt. Wir können von mir aus mit Angriff verteidigen anfangen. Alle. Passt. Ich glaub, ich muss das Eckbock von meiner P90 jetzt noch, aber da macht das 3 Visier wieder drauf. Ich hab auf der MP7 das 2- bis 4-fach, glaub ich. Oder 1- bis 4-fach ist das. Und ich hab einen langen Lauf von auch vorn dran. Ah, ja, wurscht. Ich probier jetzt Gami wieder. Schauen, ob es geht. Also, wir haben verteidigen. Das ist ja langweilig. Ey, ich hab schon wieder ein Aim beieinander, ganz schlimm. Ja, kannst du das mal B deaktivieren? Alter, irgendwas stimmt mit meinem Visier nicht vom Raketenwerfer, gell? Warum? Irgendwie schieß ich Ziel drauf, aber irgendwie schieß ich drüber. Drüber? Also mein Raketenwerfer muss nicht direkt drauf, der muss da nicht drüber halten, sondern da gibt's keinen Bullet Drop in dem Sinne. Ja, deshalb schieß ich ja genau direkt drauf. Nur es fliegt drüber. Naja. Ich hasse, wenn man Verteidiger ist. Ja. Und angreifen ist viel lustiger. Das taucht auf der Karten. Rocket Sniper aus. Ich weiß noch net, möcht's Bene vielleicht net entschärfen, oder? A und B vielleicht entschärfen? Mana, bitte. Die stehen bei uns hinten in der Base. Das is doch net wahr, oder? Irgendwie campen die alle e bissel umeinander bloß. Da geht's auf ein Pisse Mumm. Ja, haben wir verloren, Alter. Kannst net eine, weil alles von Fire voll is. Alter. Das is unser Seiten. Bleib auf deiner. PMP sin mir schon krass gut, gell? Kannst mir da das gar überhaupt net ankommen. Ich spiel grad so schlecht. Ja. Ich mag halt die Map net als Verteidiger. Na, ja, als Verteidiger is die ganz schlimm. Angreifer macht die richtig Spaß. Ja, ja. Ich mag die Map generell net, die is so komisch unübersichtlich. Alter, von wo? Ja, der größtes Magazin in der MP7. 30 Schuss ganz schnell weg irgendwie. Okay, passt. So gefällt mir das. Jawohl, drei Kills, geil. Das war wieder eine sehr unerfolgreiche Runde. findest du die SCW 10? Hast du die schon mal gespielt? Muss ich schauen, ich hab jetzt grad nix im Kopf. Die MP. Sofort. Moment mal. Ausrüstung. SCW 10. Ja. Die is einigermaßen gut, aber die hat so a kleines beschissenes Magazin. Ach so. Das macht so. Und dann is leer. Und leer. Okay, okay. Und leer. Und, also, und MP is a better way to go. Ja. Bis P90 quasi hast. Ja. Ich spiel jetzt einmal die Sturmgewehr, die Kord. Wo so bei alle spielen. Okay. Ich möchte jetzt mal ausprobieren. Die schon. Nein, die hab ich noch gar nicht. Ja, Sturmgewehr. Bin aber fair, ja. Warte, eben, warte. Ja, doch, ich spiel's als Pionier und nicht als Sturmangriff. Dann gibt's wieder keine Raketenwerfer, nicht für Fahrzeuge. Ich war bereit. Jo. Eroberung. Ja, richtig offene Karten jetzt. Ja. Dann gehen wir mit Sniper. Probier's jetzt mal aus. Aber ich glaub, dass das eher wirklich so a Waffen is, so eigentlich so für Close Range. Weiß nicht. Unter Sturmgewehre, oder? Ja. Das schaut aber mehr wie MP aus tatsächlich. Könnte. Ja, obwohl das Magazin schaut schon aus wie große. Okay. Mhm. 62 mit 39. Ich bin mir grad gar nicht sicher, ob ich die Map schon mal gespielt hab. Das ist die Map aus der Kampagne, die neue. Ich spiel den Modus sau selten. Ja klar, Panzer stellt sich direkt neben mich hin. Und alles, was du schießt, krieg ich ab. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was? Ich hab en Heli grad aus vollem Flug mit der RPG getroffen. Geil. Alter, war das grad geil. Ohne Visierung mit der RPG. Also ohne Zielsuche, weißt schon. Mann, als ob die alle schneller klicken wie ich. Kann man gepanzertes Fahrzeug miteinander fahren? Ich hab en Panzer, ich hol mal kurz po Flugzeuge vom Himmel. Wo is er denn jetzt hin? Der scheiß Jet. Weiter hinten fliegt der Hubschrauber. Achso, das ist nur Machine Gun. Panzerauto, ja. Ich muss mich mal kurz reparieren. Haben da die Gegner keine Hubschrauber nicht, oder? Was ist los? Denkst mer, irgendwie sieht man keine. Gescheit weitläufig die Map. Ohohoho. Alter, die Jets, die kriegst fast net, die sind so schnell weg. Oh, Heli. Oh, ich hab schon wieder fast getroffen. Oh, war das knapp. Wart, die haben den Heli? Ja, aber der fliegt ziemlich tief. Gradaus vor dir. Bei 300 ungefähr müsste der sein. Jetzt nochmal, ah, da oben. Nein, er hat Flares. Dieser zwei da unten. Ah Gott, Alter, wo schießt denn da die ganze Zeit auf mich? Ach ja. Jetzt wird's voll langsam hinterher wie von. Von wo krieg ich denn die ganze Zeit in die Fresse? Sniper nerven mich. Ja, wieder Sniper spielen. Ja, wo ich spawn, kriegt er Panzergranaten ab. Ganz schön. Der killt mich mit der MP7 von 200 Meter oder so. Krieg en Vogel. Gibt's doch net. Der ist so weit weg und spielt Red Dot auf, ein normales Red Dot auf der MP. Rasiert komplett. Jetzt hat der unseren Panzer. Okay. Ich hab Spaß. Nein, nein. Ui, ui, ui. Ja, im Chat. Hol mir die annere zwo Jets, awwer. Schwierig, so gut bin ich net. Ja, hat erledigt. Nein, warum han die alle schneller wie ich? Ich klicke da wie irre drauf. Ja, ja. Jetzt han ich wieder den Dreckspanzer. Ja, die han alle annere Punkte. Ja, Panzer. Großen. Ja, die Runde hammer haushoch verloren, awwer. Okay. Mir han en Panzer festgefahren. Aa net schlecht. Schieß di frei. Geht leider net. Mein Gott, Alter, jetzt, jetzt, jetzt. Ja. Nein. Alter, en 44er Revolver. Ja, den möcht ich ach haben. Schieß. Alter, ich han jetzt schon Zielmaßnahme, obwohl ich noch net einmal gestartet bin. Oh, ich hab den getroffen. Leck. Alter, WTF. Alter, da spielen da welche wirklich den ganzen Tag nix anderes wie den scheiß Chat, gell? Ja. Ich mein, wenn man's kann, ist's ja geil, aber im Chat bin ich einfach zu schlecht. Die Steuerung is auch so komisch am Controller. In der Beta war das vom Heli auch geiler gemacht irgendwie. Muss ich mal umstellen. Der rennt nur mit seinem scheiß Revolver umeinander, gell? Mag den Schützenpanzer haben. Jawohl, haben. Na! Oh. Alter. Er holt mich schon wieder. Er steht in F mit seinem Drecksrevolver. Macht da irgendwie koan Spaß mehr, gell? Also heit is irgendwie erdrückend. Boah, leck, hat des Schaden gemacht. Ja. Boah, war net so machtig die Runden. Na. Hab ich Fahrzeuge voll, Alter, Bock gemacht. Oh, ich werd jetzt aber uffgeh, Olli. Alles klar. Jo. Servus. Also, dere. Ja. Sag einmal, des war's für heit. Schön, dass ihr alle wieder da wart, gell? Wünsch euch noch en schönen Abend.